Na, das muss am Anfang von der WM gewesen sein, da han se noch 14 Tag gsperrt gewesen im Duo. Das is ein Witz. Da hätt ich nimmer spielen lassen. Und gestern, glaub ich, is ja klar, dass sich da jeder aufregt, oder? Ja, freilich, ich sag ja, du weißt ja nie, ob da wieder alles richtig läuft bei denen. Ja, und vor allem, die anderen haben legal gespielt, weißt schon. Ja, ja. Das hat einen faden Beigeschmack. Ja, vorher in Community hab ich gelesen. Geht's nur um Kohle wahrscheinlich. Die müssen da Kohle machen, sonst nix. Ja, aber wenn se da draufkommen, kriegst du halt auch nix und eher noch eine Strafe, ne? Ja, is ja richtig. Ich mein, ja, ja, voll. Wenn's um Geld geht, is das kein Spaß. Ich würd die schon sperren. Ja, auf alle Fälle haben sie sich gestern qualifiziert für New York, die zwei. Jetzt regt sich halt die Community da voll auf. So, grüß euch, habe die Mahlzeit Vorsorge. Ja, dem Thema Cheaten, gell, is ein anderes Thema. Der Busi hat das mitgekriegt, ich bin da gar nicht so drin, hab mal ein bissel gegoogelt, aber anscheinend haben sich die zwei gestern qualifiziert, haben aber schon mit beschissen. Irgendwie haben se, einer hat ja keine Headshots kassieren, haben se eingestellt gehabt, also das, weiß ich nicht, am PC halt natürlich. Und jetzt haben sie sich qualifiziert, ja, was denkt ihr über das Thema? Spiel an sich, ja, das war unser erstes Game. Und zum Schluss halt, müsst zum Schluss zuschauen, ihr könnt's auch skippen, keine Ahnung, ich schneid's noch zusammen. Was weiß denn ich. Auf jeden Fall Eisfläche, Endzone, gell, war ziemlich episch, haben wir ziemlich ausgerast, auch wenn's kein High Gameplay war, scheißegal. Aber es war intens, sein Urgroßvater, muss man jetzt einmal so sagen. Also der Opa, der Pap vom Opa praktisch. Also, ich wünsch euch alles Geile und schau wieder, dass ich was bring. Ich mein, ich bin anders unregelmäßig unterwegs, aber scheiß der Hund drauf. Viel Spaß noch und schaut, dass der Vorsorge immer schön voll ist. Code Ronaldo heißt der eine. Dann weiß ich jetzt nicht mehr. Ja, bei mir, bei mir war grüne AK. Oh. Sonne, ich hab Minis da, kannst du da Minis mitnehmen? Ja. Einen. Ja, einen. Ja. Ja, da kannst du liegen lassen. Also, ich hab ein Medipack und ein Sniper, nein. Nein, Dynamit. Ich hab nur so eine scheiß Pump. Hast du schon sechs, oder? Nein, ich hab jetzt einen Sonnenslurpee gefunden und bevor ich einen Mini mitnehme, nehm ich lieber einen Sonnenslurpee mit. Ja, klar. Da, nimm das! Nimm das, Alter! Was denn? Nimm das Zeug, musst du mitnehmen. Das musst du unbedingt mitnehmen, das Zeug. Alter, hast du einen kompletten an der Bappel oder was? Alter, Alter. Soll ich die Minis jetzt auch mitnehmen? Ja, los, ich mein Sniper da. Scheiß der Hund drauf, das ist so scheiße. Ja, ich nehm's zwar mit, die Grüne, aber treffen tut mit der Reihe. Ja, das war die blaue gewesen. Aha. Aber, wurscht. Alter, eine Pampe, Alter, nice. Nice, Alter. Ich hab eine graue Tactical. Die haben ja jetzt früher geschossen nach dem ersten Schuss, aber es geht halt nix über die Heavy Sniper, ne? Ja, das ist einfach geil. Also ein One-Schuss-Gun brauchst du aber. Ja. Da sag ich, dass die Schlechteren auch einmal ein wenig Ja, okay, ja. Wenn du gegen Profis selber kommst, weißt du, da hab ich oft grad noch das Glück, dass ich einen Lucky Shot mach mit der Sniper. Okay. Shifty Shafts. Oh, auf mich schießt einer. Mich nicht. Shifty Shafts, Eisberg. Ja, ja, da, ja. Die Richtung. Da haben zwei Kisten noch. Da hinten fighten se. Ja, die nehmen wir noch mit, die Kisten. Unter mir fährt ein Auto. Ja. Ein Sturmgewehr bei mir. Minis. Ah, du hast mir jetzt gegeben. So, ja. Wo die Sniper da hinten? Aber pass auf, der andere war. Ja. Ah, du Fotze. Was ist jetzt? Down! Schön zusammen. Jetzt läuft der andere um mich. Boah. Das war ein Headshot geworden, Alter. Nachladen, ich glaub nicht. 77! Ich hab ihn auch getroffen. Down! Alle, oder was? Ja. Müssen wir um, oder was? Ich geh mal zu dem Stream da. Ja, gleich kommen wir mal. Ja. Nein! Ja, ich hab mir's gedacht. Passt doch. Ey, der hat anders ausgeschaltet. Nice. Oh, Bogen, scheiße. Is gar alles da, Alter. Ja, ich komm, ich hab net fliegen können, weil wie du weggeflogen bist, waren die. Blaue Pumps kann ich, oder? Doch. Kommt jemand? Ja, kommt jemand. Achtung! Bereit. Oh, hopp mich! Wo is er? Seh en net. Mit dem Bowler is auch noch einer da. Jetzt haut er ab, oder was? Ja, Griff is einer. Is kein Highground neben mir. Ah, runnergefallen. Irgendwo is Rift. Soll nimmer da sein, ich hab drei Verbände, mich interessiert's net. Aber das kleine. Nimm die blaue Pump mit von mir. Goldene meinst? Ja, mein ich. Das is ein Bowler. Was haben wir noch? Hau ab. Ah, interessiert gar nix, oder? Schau her, was da noch liegt. Wieder ein Ding, ein Chugger. Ja, das kannst du doch alles net reinhauen. Wieso is das wohl? Ja, aber für die, ich hol die ja noch. Ja, Ehre. Aber Ja, die hol ich die noch, Alter. Ja, aber da kannst du jetzt net dei Zeig weglegen, dass ich noch ein wenig was zum Schießen. Ja, ich hab bloß zwei Waffen. Ah, mei, die scheiß Dynamit, die hätt ich net braucht. Die hab ich jetzt, seh ich jetzt grad. Vorne jetzt hin, Shift, ja, da wird's zugewiesen, oder? Ich kann's dir net sagen. Oh, die sind noch da. Ah, ich weiß was, ich geh hinter die. Alter, da geh ich hinter. Ganz im Eck. Is der noch da? Der is noch halber drin, siehst du den? Siehst du den? Ah, ja. Ah, ja, oder Polar Peak oben, aber gut. Polar Peak kann ich auch. Polar Peak geh ich, ja, richtig. Da war zwei Loot Drops. Du brauchst da Waffen, ne? Holt's da net, oder? Da waren noch zwei weg. Nice. So, jetzt schauen wir mal, ob sie da. Oh. Ja, das is der Ding. Der Dragon. Ja, da hinten. Hier gibt jetzt Minis. Ah, große, große Drohnen. Ja, Minis hab ich da hergelegt. Aber ich bin so blöd, dass ich das scheiß Dynamit net wegleg. Wart, nimm mal die gleich da. Mir gelangt's gar net dabei. Ja, nimm's. Oh. Schießt noch. 100, ganz oben. Ja. Haben wir uns ein. Gehen wir da um, Alter. Komm mit, da hinten an Waffen. Tommy. Da ist noch ein Tommy Gun. Er trifft mich noch. Brauchst du noch mal Minis? Geh her. Ich hab da hingelegt. Ja, da. Oh, nein, noch Minis, hab ich. Nice, dann nehm ich die wieder mit. Nehm ich auch mit. Brauchst du die Pump noch? Oder irgendeine von denen zwei brauch ich fast wieder. Wir haben nicht in der Song, ja. Aber ist wurscht. Weiß. Luschst du auf, oder was? Alter, jetzt hat er anders Glück gehabt, der Bursch. Wo ist er denn? Stehen da jetzt oben, fast. Jetzt fast net bei Schlepper. Ja, die müssen runter, Alter. Da ist noch Kisten. Alter, Sniper. Hast du, oder? Dann probier. Na? Ah, nimm's. Ah ja, du hast keine. Nimm die, Alter. Nimm die mit Dynamit mit. Jetzt kommen sie. Kommt jemand. Ah, die fliegen gleich weiter. Das sind die zwei. Kriegen jetzt einen anderen Headshot. Bauen. Ich weiß nicht. Haben es die da oben? Nein, die haben jetzt, fliegen da schon hin. Oh, 53, der ist weiß. Bäckerbursch ist weiß da unten. Wieder Zone, komm. Selber an. Alter, mir hat's anders, aber. Ja, mir. Pass auf. Haben wir Lagerfeuer? Ja, da liegt doch irgendwo eins, oder? Ich schaff's net. Was hast du jetzt da? Ja, der schießt auf mich da hinten vom Berg. Scheiße, ich bin schon da wieder. Ich hab gefunden, wa, pass auf, der schießt. Schon schießt. Der Medipack is da, Alter. Kein Stress. Hast du noch Minis? Du brauchst das selber, ja, ja. Alter, ich hab zwei. Ich hab noch zwei. Easy. So, ich hab nur Heal Stuff gehabt und die Scheiß. Nein, die anderen. Das sind bloß neue für, das weil ich anders der epische bin. Ich hab 800 Schuss, brauchst du? Ja, ja, das geht. Ich hab 53. Ja. Nice. Ja, haben wir eh wieder gut beieinander. Wart, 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 wart. 6 Uhr. Ich schau da, ob da noch Kisten ist. Die schießen sauber. Oder müssen wir da oben, Alter. Komm, gehen wir da oben. Fahren wir mit der Seilbahn oder gehen wir unten rundum? Moment. Oder hinten am Loot Drop haben wir. Dann triff ich nicht. Dann bleiben wir lieber herum, oder? Was ist denn los? Aber die haben auch nicht drin. Oh, die werden eingegast. Hier schießt schon wieder einer. Komm halt, komm halt, Alter, komm. Ja, ja, ich bin ja da. Ich fahr mit der Ding. Ich riskier's einfach. Da gegenüber haben wir, gell? Unten ja. Auch und geradeaus. Oder die unten können wir jetzt anders beballern. Ich werd jetzt mit Dynamit da. Da fliegen zwei. Ja. Kommen die zu uns? Ja, da kommt einer rauf. Oh ja, den hab ich auch noch getroffen. Da fliegt ein anderer hin. Da ist er. Also. Alter, der ist anders weiß. Oder hinten steht einer, ein Sniper, pass auf. Ja, ja, die kehren jetzt zusammen, oder? Alter, weiß ohne Ende. Checken gar nix. Die müssen wir noch ein wenig viere. Die müssen noch zu uns kommen, oder? Na. Alter, ich hab ohne Ende Material, komm her. Falls du was brauchst. So, das bist du. Alter, da unten! Schildbreak! Down. Aber der ist vom anderen down. Nochmal down. Irgendwann ist er in dem Berg drin, glaub ich. Da, da hinten, hinten. Oh. Schon. Brauchst du Minis? Nein. 34. Schau, dass die was rein. Alter, down. Easy. Gut, schnell Loot. Schnell. Was brauchst denn du? Alter, ich hab Medipack. Easy, boy. Leg ich ab. Kurz nicht. Muss schauen, was da liegt. Goldenes Scar. Ja, nehm ich eh nicht mit. Und nochmal Minis. Ich leg das Medipack ab. Kann ich noch was mitnehmen? Aber was nehmen wir noch mit? Die Scheiße, Alter. Das ist bald da vier, gell? 1000 Schuss, Alter. Aber da unten. Ja, ja, 1029. Können wir uns da bauen schon, oder? Ja. Wer schießt da? Ja, mich runter, gell? Ich muss mir das Medipack reinhauen. Also wurscht, die können mich nicht treffen. Sicher? Ja, ja. Mein Gott, Alter! Was denn? Das mag ich dann nimmer. Was ist denn jetzt wieder? Ja, weil ich so seitlich, du hast dich ganz am Rand gebaut und bin dazwischen runtergefallen. Und das Medipack fort. Die Mitte wären angegangen. Ja, sag ich. Da haben wir anders reingerannt. Wie anders weg. Scheiße, Feuer, Zone. Jetzt die Burschen. Oh ja, die. Warum triff ich die nicht? Schau, wie die da stehen. Warum triff ich die nicht? Sie fix nochmal. 27. Anderer Sniper jetzt, pass auf. Der steht ja ganz heraus hier. Oder anderer nicht. Headshot. Oder anderer ist anders weg. Schieß auf den linken. Das ist der Viere. Hau die runter. Scheiße. Scheiße. Aber jetzt hab ich noch hingebaut. Glück gehabt. Oder han alle drin, hab ich wie Dynamit da, oder? Ja, ich hab nur noch 7 HP. Das ist schlecht. 70er, one down. Ich hab aa einen getroffen. 70 nochmal. Der ist weiß, der obere. Ja, aber jetzt da, bei mir ist einer. Obi! Wieder hab ich den lassiert. Der ist weiß, der ist weiß! Nein! Alter! Das ist der letzte. Ja, 2-1. Den hab ich. Der ist weiß, der andere ist weiß. Ja, der trifft mich. Ey, ich komm nicht raus! Omna! Hey, Alter! Hoho! Das erste Game! Ficken, Alter! Leck mich am Arsch, Alter! Alter, hab ich mit 7 HP noch Headshots verteilt. Die 102 Headshots drupp, die oben. Nice, Alter. Vier.